Salo war heute zum allerersten Mal auf einem Boot und fand es richtig aufregend, die Wellen zu beobachten. Mögt ihr es, mit dem Boot zu fahren, oder wird euch eher schlecht? Als es mit dem Boot hoch und runter ging, hat nicht nur Salo komisch geguckt, sondern tatsächlich auch wir. Ich glaube, dieses komische Gefühl im Magen kennt jeder, auch vom Flugzeug zum Beispiel. Kleiner Tipp für Mamis: das Baby einfach stillen. Das sorgt für ein vertrautes Gefühl. Wir sind hier von Ibiza nach Formentera gefahren und natürlich direkt an den Strand gegangen. Hier waren wir im Wasser und haben auf den Sonnenuntergang gewartet. Und als er dann kam, war es wirklich, wirklich schön. Uns ist es sehr wichtig, dass Salo ganz viel von dieser Welt sieht und zum Beispiel andere Kulturen, Länder und Sprachen kennenlernt. Wer weiß, wohin es als nächstes geht. Wir halten euch auf dem Laufenden.